Hier ist euer Monkey King Rambo. Abonniert den Kanal, liked das Video für mehr affengeilen Content. Heute geht es um Azure Heist und darum, wie ihr bei dem Event richtig skillen könnt. Das Skillen hängt natürlich auch von eurem Spielplan ab und eurer Stärke. Also seid ihr Free-to-Play-Player, müsst ihr einen anderen Fokus legen als jemand, der gegebenenfalls bis zu 5, 6 Gasminen besetzen kann. Fangen wir an. Haben wir als erstes die Option bei Level 1. Du hältst zusätzlich 1080 Erdgas pro Minute. Alternativ dagegen ist eben pro Infizierten 1500 Gas zusätzlich zu bekommen. An dieser Stelle ist halt schon genau der Unterschied zu sehen. Wenn ihr mehrere Gasfelder halten könnt, ist die obere Option die bessere mit 1080 pro Minute, denn nur alle paar Minuten erscheinen die Infizierten und naja, wenn ihr da nicht sehr, sehr viele bekommt, nehmen wir an, ihr bekommt sogar 6, das ist eigentlich ein sehr guter Schnitt, bekommt ihr 9000 Erdgas dazu, aber wenn ihr natürlich 4 von den Minen mindestens haltet, bekommt ihr pro Minute schon 4000 mehr und das summiert sich dann sehr schnell. Das ist für euch ein viel größerer Vorteil als eben das andere Team. Bei Level 2 haben wir entweder die Marschkapazität, die sich um 12.000 erhöht, oder das Marschtempo, das sich um 25% erhöht. Das Marschtempo ist besonders, wenn ihr Infizierte jagen wollt und keine Chance habt, mehrere Gebäude zu halten, definitiv die Empfehlung. Für Leute, die Minen halten bzw. auch angreifen wollen, definitiv die Marschkapazität, die euch einen größeren Booster da verleiht. Bei dem Level 3 geht es eben einmal, bekommt ihr 5000 pro Minute bei erfolgreichem Angriff. Das bedeutet, ihr könnt zum Beispiel euren ersten Marsch irgendwo mal rausziehen, setzt euren 4., 5., 6. Marsch da rein und greift mit eurem ersten Marsch eine Mine an, die ihr auf jeden Fall einnehmen könnt. Dann könnt ihr wieder zurückziehen. Aber das ist halt eine sehr gute Option. Für Free-to-Play-Player, wenn ihr kaum Chancen habt, überhaupt eine Mine zu erobern, ist genau die andere Option das Hervorragende für euch. Macht das wirklich jede Minute, stellt euch gefühlt einen Timer, indem ihr einfach ohne Truppen irgendwo angreift und dadurch eben auch abgreifen könnt, diese 5000. Das Hauptziel sind für euch 180.000 Gas mindestens zu bekommen als Free-to-Play-Player. Alles on top solltet ihr wirklich als Bonus nutzen. Je höher ihr kommt, desto mehr Abzeichen bekommt ihr. Der Traum davon, immer Top 5 zu sein, das ist relativ utopisch, wenn ihr ein Feld habt, wo einfach Massen an Plasma 10 HQs stehen. Dementsprechend Fokus darauf, mindestens 180.000 Punkte und ein gutes Ranking abzugreifen. Bei Level 4 haben wir nun die Option zwischen, wenn ihr Gasvorkommen besetzt, 15% mehr bekommt und alternativ eure Helden 30% kürzere Abklingzeit haben. Wie gesagt, das obere, die 15% mehr, ist für jeden, der eben 4, 5, 6 von den Gasvorkommen halten kann, dauerhaft halten kann. Und das untere ist, wenn ihr halt wirklich nicht so starke Märsche habt, nur 1, 2 starke Märsche habt, dann ist die Abklingzeit von 30% eben das andere. Bei Level 5 habt ihr Skills, die ihr wirklich selbst aktivieren müsst und die auch eine Abklingzeit haben. Ihr habt einmal die universelle Mobilisierung, die auf eure Hauptstats, also Angriff, Truppentödlichkeit, Truppenverteidigung und Truppenzustand 66% drauf packen. Alternativ schaltet ihr die Sammlerfähigkeit ein. Da wird viel schneller gesammelt für 60 Sekunden. Allerdings bei beiden, es gilt nur für Märsche, die ihr nach Aktivierung sendet, nicht für bereits existierende Märsche. Das Ganze ist halt nicht zu unterschätzen, das ist entscheidend darüber, wie gut ihr abschneiden könnt. Wenn ihr das falsche Skillset setzt, bringt euch das nicht weiter, es behindert euch, es sorgt nicht dafür, dass ihr ein Top-Ranking macht. Für Leute, die vielleicht nicht super Whales sind und alles maxed haben, guckt euch am Anfang das Kampffeld an, guckt, wo ihr gegebenenfalls P10er findet, wo ihr VIP 12er seht, das muss eure angepasste Strategie dann sein.